In der letzten Episode sind wir über die verrückteste Grenze der Welt nach Indien eingereist. Weil wir aber so spät dran waren, wurden wir quasi Teil der täglichen Zeremonie, womit die Grenze geschlossen wird. Das Einchecken dauerte anschließend noch lange, deshalb konnten wir das Spektakel nicht mehr als Zuschauer angucken und sind mit unseren Freunden aus Frankreich und London erstmal in die nächste Stadt gefahren. Yeah, unser erster Stellplatz in Indien. Wir sind jetzt in Amritsar. Das ist so die erste Stadt nach der Grenze. Das sind so 30 Kilometer noch gewesen. Wir schauen uns dann morgen früh hier so ein bisschen um. Hier gibt es so einen goldenen Tempel. Und dann wollen wir aber auf jeden Fall nochmal diese Zeremonie sehen. Die haben wir jetzt natürlich leider verpasst, weil es natürlich alles voll lang gedauert hat mit dem Einchecken und so. Das heißt, wir fahren dann morgen Abend dann nochmal zurück zur Grenze und schauen uns diese Zeremonie an, weil das klang richtig Hammer. Und also habt ihr ja auch schon gesehen, wie geil das da ist. Namaste. Namaste. Language English. Jetzt haben wir schon unsere ersten neuen Freunde gefunden. Es hat ja auch nur 10 Sekunden gedauert, sind wir hier auf so einem leeren Platz, so ein Feld, und jetzt sind hier schon die ersten Leute und quatschen mit uns und wollen mit uns Chai trinken und weiß ich nicht was, so noch alles. No animals, no animals, no animals. Okay, wir sind jetzt eine ganze Weile durch die Stadt gelaufen, um was zu essen. Wir haben aber hauptsächlich so amerikanische Fastfood-Ketten gefunden. Also wir sind irgendwie im falschen Stadtviertel. Hier sind auch so ganz teure Hotels und so. Aber jetzt haben wir hier so einen lustigen Straßenstand gefunden, der so wie so Dumplings verkauft. Wir probieren das jetzt mal und gucken, ob das auch was Vegetarisches ist. Das ist richtig lecker. Also einmal sind das so Dumplings, so wie chinesische Dumplings, und einmal gefüllt mit Käse oder Gemüse. Und das gleiche gibt es dann auch frittiert. Dann wird das so mit Cornflakes paniert und frittiert. Auch richtig lecker. Und sehr scharfe Soßen. Huiuiui. Wow. Yeah. Oh, Butter. Oh. Ooh, they have, that's like cocktails. Oh yeah. Oh. Ok, coucou coucou. Alors voilà, on est en train de boire notre première bière dans un bar qui est plutôt Frenchy. On se sent pas super à l'aise, c'est super cher, mais bon, c'est sympa quand même. On regarde un petit peu le cricket, de temps en temps, de temps en temps. De temps en temps, c'est vrai qu'on... Oh no! Oh no, no English, only French. Okay, bisous, bisous. Guten Morgen. Heute machen wir Sightseeing in Amritsar. Wir fahren zum Goldenen Tempel, müssen uns eine SIM-Karte kaufen und so weiter. Und wir fahren alle zusammen mit unserem Van in die Stadt, weil es dann einfacher mit dem ganzen, anstatt jetzt überall einen Tuk-Tuk hinzunehmen. Und wir wollen ja nachher auch wieder zur Zeremonie. Da würden wir eh unseren Van nehmen oder einen von unseren. Deswegen machen wir das jetzt heute so. Ja, auf geht's. As he says, yes. Alle angeschnallt. Und falls jemand denkt, das ist unsicher, wir haben 6 eingetragene Sitzplätze. Also alles gut. Und wir sind in Indien, das ist eh normal. Oh, Paul. Während wir auf Paul warten, der erst sein Handy vergessen hat und jetzt hat er wahrscheinlich vergessen, den Truck wieder abzuschließen, wollte ich mal kurz sagen, wie diesig und neblig es hier immer noch ist. Ich meine, es ist jetzt schon 11 Uhr und es ist richtig dunkel und ja, man kann irgendwie gerade mal 100 Meter weit gucken. Okay, wir sind in der Stadt. Die anderen sind inzwischen schon weitergelaufen, weil wir waren eben in diesem SIM-Kartengeschäft, haben jetzt eine SIM-Karte, aber es hat natürlich alles ganz schön lange gedauert. Aber es ist voll praktisch. Wir haben jetzt eine für 84 Tage und wir haben 1,5 Gigabyte am Tag. Und jetzt geht es weiter zum Goldenen Tempel. Auf jeden Fall ist Indien sehr laut. Also entschuldigt die ganzen Hintergrundgeräusche. Wir können das einfach nicht vermeiden. Nee, das wird jetzt die nächste Zeit leider in unseren Videos wahrscheinlich so sein. Möp, möp, möp. Ja, es wird einfach die ganze Zeit gut.
Okay, wir haben die anderen wiedergefunden. Jetzt gehen wir zu dem Goldenen Tempel. Wir müssen hier noch unsere Schuhe abgeben, weil man da natürlich ohne Schuhe reingeht. Wir sind jetzt am Goldenen Tempel, dem größten Heiligtum der Sikh. Das ist eine Minderheit-Religion, die glauben ans Karma, schneiden sich nie die Haare, also die Männer. Deswegen haben sie jetzt so einen Turban um ihre ganzen Haare da drin einzuwickeln. Und jede Person darf hier einfach frei rein. Da gibt es sogar eine Suppenküche. Ich glaube, Leute können auch übernachten und theoretisch auch duschen, weil sie halt ins Karma glauben, so dass immer, wenn man was Gutes gibt, kriegt man auch was Gutes zurück. Und deswegen funktioniert das da alles wie so eine Community. Alle übernehmen irgendwelche Aufgaben. Aber wenn man mal ehrlich ist es halt auch ein riesen Touri-Hotspot, beziehungsweise alle Sikh aus ganz Indien und überall von der Welt wollen halt hier mal hin und dementsprechend voll ist es und koordiniert und so. Und das ist dann wieder so ein bisschen nervig, weil man darf natürlich nicht so richtig filmen. Wir kennen uns mit der Religion auch nicht so gut aus, wollen auch respektvoll sein, aber es ist jetzt nicht so, dass man hier sich frei fühlt und das Gefühl hat, man kann wirklich alles frei entdecken, wie man möchte. Das war dann der Goldene Tempel. Jetzt müssen wir uns aber beeilen, um zurück zum Van zu laufen und dann zur Zeremonie zu fahren. Nach dem Goldenen Tempel sind wir jetzt auf dem Weg zurück zur Grenze, um die Zeremonie mitzukriegen. Mal gucken, ob wir es pünktlich schaffen, weil der Verkehr ist natürlich eine einzige Katastrophe. Und deswegen kommen wir überhaupt nicht schnell voran, aber Mariano fährt uns sicher hier durch die Gegend. Mal sehen. Das mit der Zeremonie an der Grenze hat leider nicht geklappt, weil es war einfach viel zu viel Verkehr. Also wir wären viel zu spät gekommen. Stattdessen sind wir jetzt hier in so einem Restaurant essen und die haben uns lustigerweise in den Keller gebracht. Aber es gibt ein Menü auf Englisch. Ja. Also kann man es immerhin lesen. Und vegetarische Sachen und welche mit Fleisch. Die lokale Sprache, was hier Punjabi. Punjabi ist hier die Sprache in dieser Region, weil wir sind im Bundesstaat Punjab. Aber alles ist auch nochmal auf Englisch geschrieben, so wie auf die Karte. Also wir sind bereit und wir haben auch schon ganz viele Teller bekommen, aber wo ist das Essen? Wow. Kadai paneer tawacha. This looks very good. Oh, it's gonna be so spicy. Yeah, das Essen ist da. Ist richtig lecker. Und hauptsächlich irgendwie so rote Currysoßen und dann das leckere Brot, was sehr ölig ist. Ist ja auch Butter. Butter Naan. Ah. Garlic Naan. Garlic Naan. Super, nach so einem langen Tag braucht man das. So, wir sind jetzt zurück an der Grenze. Unsere französischen und unser britischer Freund, die sind jetzt heute weitergefahren. Wir wollten aber noch mal die Zeremonie auf jeden Fall sehen, deswegen sind wir hier. Man hört, wir sind immer noch in Indien. Und richtig lustig, wir haben zufällig erfahren, hier seht ihr so ganz viele andere Transporter. Und die haben alle denselben Motor wie wir. Ja. Also falls wir hier nochmal Reparaturen machen müssen oder irgendwie ein Ersatzteil brauchen, wird das vielleicht gar nicht so schwer.
mega, das war richtig lustig. Ich glaube, das Verrückteste, was wir je auf unserer Reise erlebt haben bis jetzt. Es war echt so ein bisschen wie so ein Zirkus, weil die rennen hier hin und her. Es war auch so ein bisschen so albern, wie beim Fußballspiel und so. Und definitiv ist das hier auch die größte Menschenmenge, in der wir seit vor Corona waren. Es ist echt richtig viel los und überall laufen Leute rum und verkaufen irgendwas und es ist auch ein bisschen stressig. Und es ist halt auch so ein bisschen Militärverherrlichung, was halt so ein bisschen kritisch ist. Also man darf auch nicht vergessen, dass die beiden Länder ja wirklich über bestimmte Gebiete kämpfen und da bestimmt auch Leute mal sterben. Und dann finde ich sowas immer so ein bisschen, also ist einfach nicht so mein Ding, so Militärshows und so. Ja, und weil die so gegenseitig miteinander, weil die gegenseitig sich so wie beim Fußball so bashen und ist das auch so voll ein bisschen patriotistisch und so. Also auch ein bisschen komisch zum Teil. Naja. Aber auf jeden Fall voll das Spektakel und mega lustig. Echt richtig krass. Dann kann jetzt die Indienreise auf jeden Fall richtig losgehen. Wir sind bereit. Ja. Yeah. Das Peinlichste war, wir sind so reingegangen und wir wollten uns einfach auf die große Tribüne setzen zwischen den ganzen anderen indischen Menschen, weil da ist halt auch voll die geile Stimmung. Ja. Aber nee, wir weißen Ausländer werden dann da so wie so VIPs behandelt, sollten dann so in der Mitte durch und dann gibt es so ganz am Rand, direkt am Tor, wo halt das meiste passiert, da ist dann halt so die weiße Touri-Tribüne. Ja, alle anderen, um diese Plätze zu bekommen, müssen die sich vorher anmelden. Sonst kommt man halt auf die allgemeine Tribüne und da wollten wir ja hin. Ja. Wir wollten ja nicht zwischen anderen Urlaubern sitzen. Nee. Aber gut, das war jetzt so und generell ist es auch immer so ein bisschen so Briten, die dann Indien feiern so und das ist ja, hat ja alles auch ganz viel Geschichte in sich und so, das ist immer alles, also da muss man sich noch irgendwie ein bisschen dran gewöhnen. Ja. Und ja, wir fallen halt einfach auf, werden anders behandelt, wollen aber ja was von der Kultur und den Locals kennenlernen und nicht nur mit weißen anderen abhängen. Nee. Mit anderen Reisenden ist das ja nochmal was anderes, aber jetzt hier bei der Show muss das jetzt nicht sein. Nee. So sieht übrigens unser Van aus. Die Wäsche ist immer noch nicht trocken. Selbst die anderen, die die Wäsche noch im Trockner hatten, ist auch noch nicht trocken, weil es einfach die ganze Zeit so feucht und nebelig hier draußen ist. Ja, die haben noch einen Ofen in ihrem Auto, den die manchmal anhatten und es ist trotzdem nicht trocken geworden. Also, nee. Jetzt machen wir hier noch ein bisschen Promo und Publicity. Da machen Leute jetzt Fotos von uns. Ja, und also wir wollen jetzt noch nicht losfahren, weil durch die Menschenmengen wird der Verkehr einfach nur Horror sein und wir haben eh Hunger. Aber jetzt saßen wir so im Van und dann kamen immer Leute an und haben uns halt so angeguckt und auch mit uns gequatscht, total nett. Manche wollten auch wirklich nur wissen, was, ihr seid aus Deutschland mit eurem Van hierher gefahren? Ja, und dann scheinen wir halt unser Social Media so ein bisschen, aber wirklich voll nette Leute. Ja. Am Ende waren wir dann doch noch über eine Stunde im Stau, weil es einfach keine Ampel an einer großen Kreuzung gab und niemand jemand anderen vorlässt und dann einfach alle nur verschachtelt stecken bleiben, so dass sich niemand bewegen kann. Laura hat dann sogar noch jemand beim Schieben geholfen, weil der Sprit wohl alle war oder so. Unser wahrscheinlich letzter Abend hier in Amritsar, hoffentlich letzter Abend, dann kommen wir mal ein bisschen weiter. Wir sind jetzt hier nochmal bei diesem Streetfood-Laden. Wir gehen gleich wieder zu Momos. Also wir essen Momos, das Essen heißt Momos. Wir gehen nicht zu ja, Momo. Vielleicht heißt er ja auch so. Ja, okay, vielleicht heißt er auch Momo und er serviert Momos. Ja, keine Ahnung. Aber jetzt sind wir auch noch bei irgendwie so was mit Kartoffeln. Potato Chops. Es hat uns eben jemand richtig gute Tipps gegeben, weil wir wollen auch so ganz in den Norden von Indien. Aber da ist natürlich viel zu viel Schnee im Himalaya-Gebirge. Im Moment. Aber er hat uns gesagt, wo man da langfahren muss, welche Pässe es gibt und welche Zeit gut ist. Und er war auch noch so nett und hat uns dann dort eingeladen. Also wieder sehr nette Menschen. Jetzt sind wir bei den Momos. Aber die Kartoffeln waren auch richtig gut. Die essen wir, glaube ich, gleich auch nochmal. Ja, hier kann man sich günstig durchfuttern. Ja. Ui. Oh, oh. Ui. Willkommen in Indien. Ich habe sowas noch nie getrunken. Ich hatte noch nie eine Kokosnuss. Ja, neulich hatten wir doch eine, aber so ja, eine, die wir auch in Deutschland haben. Ja, naja, und nicht, ja. Das ist jetzt so eine richtige Kokosnuss. Das ist anstoßen. Cheers. Ne? Jetzt müssen wir hier unseren Cup-Holder größer machen. Passt alles nicht. Wie willst du denn jetzt die Kokosnuss halten und fahren? Weiß ich auch nicht.
Also, Prost und danke fürs Zuschauen. Und in der nächsten Episode, nach einer Woche in Indien wird es schon anstrengend. Alle wollen wissen, wo wir herkommen und 100-mal am Tag wollen Leute Selfies mit uns. Oh je, da kommen die Selfie-Menschen. Das unsere Erfahrung vom katastrophalen Verkehr und vieles mehr in der nächsten Folge. Oh, wie süß! Ich will noch eine Banane. Ich will auch eine Banane. Boah, der dicke Eier. Boah, ist der schnell eine Banane.